Leseta genero im Dezember 1788 Der kühne Reichstag Galliens dämmert schon, Der Morgenschauer dringet den Wartenden durch Mark und Bein, O komm, du neue, labende, selbst nicht geträumte Sonne! Gesegnet sei mir du, dass mein Haupt bedeckt, Mein graues Haar, die Kraft, die nach sechzigen fortdauert, Denn sie war's, so weit hin brachte sie mich, Dass ich dies erlebte. Verzeiht, o Franken, Name der Brüder ist der edle Name, Dass ich den Deutschen oft zurufte, das zu fliehen, Warum ich ihnen jetzt flehe, euch nachzuahmen. Die größte Handlung dieses Jahrhunderts sei, so dachte ich sonst, Wie Herkules Friedrich die Keule führte, Von Europas Herrschern bekämpft und den Herrscherinnen. So denk ich jetzt nicht. Gallien pflicht und setzt sich einen Bürgerkranz auf, Wie keiner war. Der glänzet heller und verdient es, Schöner als Lorbeeren, die Blut entschimmert.